Auf die Welt. Okay. Ich denke, der Stream dürfte laufen langsam. Ja? Müssten wir da online sein. Würde ich mal sagen, herzlich willkommen zurück da bei Assassin's Creed Valhalla mit mir, dem Green Jay. Mit in der Party sind noch der Smoker und der Mumukan. Und wir sind da wieder zurück zum da weiter in irgendwelchen armen Leuten im mittelalterlichen England ihr Leben versauen. Yay! Das muss doch. Bleib ruhig. So. Ja, und ich klettere erstmal den Mast rauf. Läuft. So. Okidok. 200 Meter da durch. Guck mal, Eisen. Bam. Ich weiß nicht mehr, in welchem Anime das war, aber irgend so einem habe ich so ein Sarutobi Eisen hat's dort gehabt. Und jetzt muss ich immer, wenn ich Eisen höre oder sag oder lese oder irgendwas, muss ich. Ah, ist das von dir? Chillig, chillig. Hey! Okay. Jetzt stirbst du! Ja, that's possible. Vielleicht habe ich den Vornamen jetzt auch falsch im Kopf. Ah, Tod bestätigen. Ja, so. Bereue im Jenseits Tod die Fehler, die ich bestätigt, ja. hierher führte. Cool. Ah, watch. Du, an deiner Stelle würde ich jetzt im Fall wegrennen. Dann halt nicht. So. Okay. Aber zum Schiff kann ich mich ja zurück teleportieren, ha? So. Schnelles Reise. Oh, Eisen. Overlord müsste ich mal weiter schauen. Ich sehe im Internet, es gibt noch mehr Staffeln. Voll. Ist alles durchgeschaut schon? Und? Ist gut? Geil, geil. Ja gut, den kenne ich ja nicht. Oh, okay. Dark is the shadow Ja. and disorder of the land dethrone. Nice. Leg dich mal nieder! Der ist nicht weitergegangen, They oder wie? go down, stubborn monarchs uncrowned, fiercely eyed and flaming pride. Okay. Ja, logisch. Merciless men are called to strive. With fire Du, haben wir da irgendwo einen Hafen, wo man kann anlegen kann, oder so? Da weg. Und ihr müsst euch unbedingt mal einen Trailer reinziehen. Von Monster Hunter. Das Spiel kenne ich. Ja, nein, ja, das ist irgendwie ein Film. Ach so. Nay, 3. Dezember. no matter Okay. Aber das könnte noch geil werden. Mit Milla Jovovich und Tony Jaa. Also ich habe den Trailer eben schon gesehen, darum es ist Herz, ja. So wie Dune, wo da Ende Jahr kommt, ist auch geiler Projekt. Mal schauen. Die, Dunkle Zeiten, dunkle. Aber ihr seht nicht Norwegen. Es müssen harte Zeiten sein. Entschuldigung. Kann mal passieren. Oh, Tag. Hey, Ladebildschirm. Oh. Was? Was geht hier vor? Bist du Finn? Nein, es sei denn, Halfdan schickt dich. Wer du auch bist, ich will wissen, warum kein König auf dem Thron von East Anglia sitzt. Weil der entsprechende Mann noch nicht vermählt ist. Sobald er heiratet, hat East Anglia seinen König. Viel mehr aber auch nicht. Welcher Mann? Weißt du, Fremder, du hast mich aus einem wunderschönen Traum gerissen. Ich segelte durch Helheim auf einem Feuerschiff. Ein Traum vom Tod kündigt meist an, was bevorsteht. Oh, welche Last das von meinen Schultern nehme. Was kümmert dich so ein Hinterwäldlerkönig überhaupt? Dänen aus dieser Gegend griffen meinen Clan an. Ich will wissen, wie und warum. Und dafür sorgen, dass es nie wieder passiert. Ah, das war bestimmt Rüds Clan. Die brachten auch den letzten König um, den ich auftreiben konnte. Aethelstan. Und unserem nächsten Herrscher droht sicher dasselbe Schicksal. Ein Däne, der die Dänen nicht unter Kontrolle hat. Ein schöner Statthalter bist du. Wenn ich wüsste, wie, hätte ich unsere Lande schon längst von ihnen befreit. Rüds Clan setzt uns allen zu. Egal ob Dänen oder Sachsen. Du bist der erbärmlichste Soldat, den ich in diesem Land getroffen habe. Tritt deinem König in den Arsch und wehr dich! Einen Tritt hätte er mehr als verdient. Er hat nichts von dem, was er für einen Sieg bräuchte. Kein Mut, kein Heer und keine Ausstrahlung. Wenn er noch einen Frühling erleben möchte, braucht er die Unterstützung der Familie seiner Braut, die er nicht hat. Sie hassen die Marde. Und wer ist diese Königsmarde? Oswald von Elmenham. Vor der Invasion war er König Edmunds Berater. Und ob es uns gefällt oder nicht, er ist der letzte sächsische Edeling mit etwas Einfluss. Warum krönst du nicht einen Dänen stattdessen? Jarl Halfdan hat eines klargemacht. Er will einen sächsischen König, der mit einer Dänin vermählt ist. Als Zeichen der Einheit. Leider ist Oswald niemand, den man guten Gewissens in eine Schlacht schicken kann. Er ist weich und die dänischen Siedler trauen ihm nicht. Wo ist er jetzt? Ich könnte ihn mir mal anschauen und sehen, was ich tun kann. Du hast ihn knapp verpasst. Er ist gerade auf dem Weg nach Elmenham, um wieder mal um Frieden zu betteln. Wenn du durch das Nordtor gehst und der Straße folgst, holst du ihn vielleicht noch ein. Okay. Die Geschichte von Than Oswald, so. Ja, was geht? Wo bin ich jetzt hin? Ah. Da. Ah, ist ja alles voll im Arsch, Mann. Wie die Wölfe, sie mordeten und brannten. Euer Volk hat das Land schon einmal verwüstet und nun tut ihr es wieder. Wir leben? Ich habe mir hier ein Heim aufgebaut. Brüts Clan hat auch uns angegriffen. Oh, wie schön, ein Heim sein eigen nennen zu können. Meines wurde vor Jahren niedergebrannt. Von wem nur, frage ich dich. Bitte, Oh, wir ihr haben alle. Zuschauer. Ob Däne Hola. oder Sachse, wir alle wollen denselben Frieden. Einen Acker zum Bestellen und ein trautes Heim ohne Angst vor Rüds Angriffen. Bis sie den Frieden brechen und wieder über uns herfallen. Unfug. Das ist jetzt ihre Heimat. Genau wie unsere. Unsere Zukunft ist eine gemeinsame. Versteht das? Und was ist mit den Dänen, die uns angreifen? Was willst du gegen die unternehmen? Wenn ich König bin... Wenn ich euer König bin, werde ich das in Ordnung bringen. Bevor du König wirst, bin ich ein fliegender Troll. Sag mal Ich bin nichts Eivor dazu. vom Rabenclan. Bist du Oswald? Du willst ihn aber nicht töten, oder? Es ist nicht meine Art, Könige zu töten. Aber ich lerne sie gerne kennen. Ich bin Oswald, ja. Solange ich mich halten kann. Also, was ist hier geschehen, Oswald? Ein Clan, geführt von dem Dänen Rüd, griff heute Morgen an. Sie überfallen schon seit längerem Gehöfte und Dörfer in East Engla und sie werden mit jedem Tag dreister. Wissen Sie, dass hier Halfdans Land ist? Bestimmt, aber es ist ihnen egal. Auch mein Zuhause wurde von Ihnen ins Unheil gestürzt. Ich will dafür sorgen, dass sich das nicht wiederholt. Ich habe kürzlich erfahren, dass du der Haken bist, an dem alle Hoffnung hängt. Als König könntest du alle Sachsen und friedlichen Dänen vereinen. Die Bürde ist kaum der Rede wert, nicht wahr? Wer sollte sie tragen, wenn nicht ein König? Komm mit mir, Eivor. Wir können meine unsichere Zukunft unterwegs besprechen. Okay. Sag mir, was willst du in Elmenham? Meine Hochzeit vorbereiten. Ganz Elmenham steht bereit. Ich werde die Dänin Valdis heiraten. Sie ist eine Base Halfdans. Gut. Eine passende Ehe kann ein starkes Bündnis schmieden. Worauf wartet ihr noch? Worauf? Mir fehlt die Erlaubnis Waldes zur Ehe. Ihre Brüder heißen mich nicht gut. Okay. Langsam. Irgendwas ist hier im Busch. Aha. Halt! Dort vorne ist Rauch. Das ist Bethelea. Womöglich dieselben Männer, die die Mauern von Norweg Bleib hier. angriffen. Ich sehe nach. Okay, gehen wir mal schnell nachschauen da. Also, vielleicht finden wir Bloß wieder keine etwas zum Aufmerksamkeit erregen. Abschlachten. Du immer mit dem bloß keine Aufmerksamkeit erregen. Hey, weh, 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 weh. Ah. Du gehörst mir! Ah. Überrascht die Ratte. Bäm, Alter. Geil. Du wirst Wurmfutter! Geduld wartet auf eine Gelegenheit. Bäm. Steht zusammen, lasst keine Rollen. Und weg mit dem Kopf. Geil. So, jo, Skill. Ah, Moment. Da kann ich auch noch aufnehmen. Ein dreckiges, feiges Arsch bist du. Hey. Was hast du? Wo bist denn du? Gleich Ah, bist da du oben tot. rumcampen. Das sollte das letzte dieser feigen Schweine gewesen sein. Oswald wird sich freuen, das zu hören. Gut, also wieder zurück zu ihm heißt das. Wie immer. Rüds Clan. Sie haben alle getötet. Mögen sie Frieden finden. Und ich muss nach Hause. Für einen weiteren fruchtlosen Versuch, die Sippschaft meiner Verlobten zu beeindrucken. Zeige mehr Biss als jetzt gerade und sie beginnen vielleicht, dich zu mögen. Ja, verzeih. Ich bin nur entsetzt. Vielleicht besänftigt es sie, wenn du mit uns zu Abend isst. Denk darüber nach. Du bist mir immer willkommen. Ja, komm. Das werde ich gern tun. Sag mir nur, wo und wann. Wundervoll. Besuche uns in Elmenham, wenn du Zeit hast. Ja, Ist ist es voll noch easy. schlimmer, als ich dachte. Nimm am Abendessen teil. Gern doch. Also, man sieht sich dann. Ciao, du komischer König, Dude, du. Pram, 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 pam, pam, pram, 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 pam, pam, pram, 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 pam, pam, pram, pram, pam, pam. Bis jetzt noch nie passiert so. Jetzt hätte mein Pony doch auch können schwimmen, oder? Ja, guck mal, es schwimmt. Ne? Das Pferd ist jetzt so lost, Alter. Ah, jetzt, okay. Es hat wieder seinen Lebenssinn gefunden. Ein florierendes Städtchen. Dieser Oswald hat sich gut eingerichtet. Sing nicht so scheiße. Der Junge vom Pfeilmacher war bei Ihnen. Entschuldigung. Schande, aber er war nie besonders helle. Ran! Ran! Cool. Ran! Entschuldigung. So, ja, okay, jetzt, Du musst bis zum Einbruch der Nacht warten. Okay, dann machen wir da mal... ups, nicht das, sondern Meditation. Horn benutzen, was ist denn das für was? Was macht denn das? Cool. Das bringt jetzt was? Kann ich das einfach so machen, so wenn ich ihn irgendwo angreife oder so? Okay, ja gut, ich probiere es mal aus dann. So, aber eigentlich kann ich ja jetzt wollen meditieren. Hä? So. And we are waiting. Ah. Hey, Dude, ich kenn dich. Ich diene dem, der mich bezahlt. Ein Herr ist so gut wie der Nächste. Ich hoffe, das hat nicht der Ladies, König gesagt. Heute ist ein Tag des Friedens und der Brüderlichkeit. Ich rief euch nach Elmenham, um meine Dankbarkeit und meine Großzügigkeit zu zeigen. Finn, der Statthalter. Auf die Ehrengäste, Brodir und Broder. Und auf meine zukünftige Braut. Valdis. Du darfst unsere Schwester pflügen, weil Halfdan es so befiehlt. Uns beide nimmst du nicht mit ins Bett. Bruder, das Der ist. Letzte Sachsenkönig, den wir unterstützten, war nicht halb so weich wie du und wir haben 150 Mann verloren. Nur um seinen Arsch zu retten. Brodir. Wenn ihr so sein wollt, muss ich euch bitten zu gehen. In meinem Haus lasse ich mich nicht beleidigen. Bist du deswegen hier? Um diesen Tarn zu unterstützen, der nach Ziegenscheiße und Schafskötteln stinkt? Verzeih, hast du etwas gesagt? Langweile ich dich, Wolfsmal? Ja, ziemlich. Ich bin zum Du gehst Schutz mir meines leicht auf den Clans hier. Sack. Wenn ich dafür dem König helfen und seinen Thron sichern muss, dann ist es so. Es wäre sicherer, den Thron zu krönen. Der ist sehr viel weniger hölzern als der da. Wir wären sicherer, wenn ihr die Eier hättet, euch gegen Rüds Clan zu wehren. Aber ihr zwei Hübschen habt gemeinsam nicht mal ein Ei. Hüte deine Zunge, Wolfsmal, sonst schneide ich sie dir aus dem Gesicht. Probier's, So leicht Bitch. verwundet von Worten. Stell dir vor, welchen Schaden meine Axt anrichten würde an deinem schlaffen Selbstbild. Mein schlaffes was? Bitte hört auf! Ah, hast du mich nicht verstanden oder was, du Pisser? Oh, jetzt fehlen da die Jungs von YouTube da. Oh! Nannte uns schlaff, weich, schwach. Oh fuck, falscher Controller, ich Idiot, scheiße. Au. Das ist lächerlich, absurd. Hallo. So werde ich sicher nicht zur Königin. Ah, endlich. Geht ja, Mann. Wie zu Hause in der guten alten Zeit. Au. Auch wieder so viele Leute. Ah, der ist down. Okay. Da war es nur noch einer. Jetzt gibt's aufs Maul. Jetzt gibt's aufs Maul. Oh fuck. Ich habe gerade etwas gemacht, was mir im Real Life schon oft passiert ist, weil ich einem wirklich so voll Pulle eins reinhauen und dann buckt er sich genau in dem Moment. Au. Wand lässt grüßen. Allesamt. Das war genug Spaß für heute. Wenn das alles ist, was ihr vermögt, wundert mich East Englers Zustand nicht. Du bist schwach, Schafhirte. Daran ändert auch dein nordischer Freund nichts. Ohne König geht es uns besser. Nun gut, das war's also. Ich gebe mich lieber meinen Träumen hin als einer Gasthausschlägerei. Was für eine Verschwendung von Zeit und Met. Diese Brüder unterstützen mich und meinen Anspruch nie. Der Tanz beginnt gerade erst, Oswald. Ruh dich aus. Du wirst deine Kräfte brauchen. Und wir sehen uns morgen früh? Ich schätze, wir haben viel zu besprechen. Ich finde schon einen Schlafplatz. Und Eivor, wenn du mir in dieser verfahrenen Lage helfen kannst, hast du einen starken Verbündeten in East Anglia. Das verspreche ich. Ja, sehe ich bis jetzt noch nicht wirklich etwas davon, aber ist okay. Anscheinend ist Oswald schon wach. Ich sollte mit ihm sprechen. Okidok, wo dann? Ah, wo ist er denn? Edmund shall bring us a feast. Vielleicht da was rumschreit. Nein, das ist irgend so ein Spaß. Du hältst dein Maul. So. Schauen wir mal schnell. Strecke deine Flügel, Sünen. Da unten. Okay. Oh, guck mal, Schaf. Schlachte nieder das Schaf, schlachte nieder das Schaf. Jay, Schafschlechter. Ja, geil. Schön, schön. Oh, warte, da lebt noch ein Schaf. Das geht natürlich nicht. Die müssen alle tot sein. Dort hinten hat es auch noch mal eins. So. Gut, gut. Jetzt sind aber alle tot, oder? Ja, voll. Jetzt haben wir alle Schäfli umgebracht. Dann sind als nächstes die Hühnli dran. Hühnchen! Hühnchen! Oh! Da rennt noch eins rum. Bäm! So, und nein Leute, ich habe kein Aggressionsproblem. So, das habe ich nicht. Das habe ich nicht. Ich habe jetzt noch mal nein, ich habe jetzt noch mal darüber nachgedacht und das habe ich nicht. Ja gut, maybe, vielleicht habe ich das. Ist ja nicht so schlimm, oder? Hühnchen. Ah, guten Morgen. Frühaufsteher? Du schuftest wie ein Trell, doch vom Feiern verstehst du nichts. Schlechte Voraussetzung für einen König. Nein, wohl wahr. Ich finde Trost in handwerklichen Arbeiten. So etwas sollte man als König nicht zugeben. So, mache ich mir da eine Mischung. Eine Mischung für die Bon. Die Brüder haben dich beim Abendessen beschämt. Es ist deine Pflicht, darauf zu reagieren. Belasse es nicht dabei. Aha, okay. Ach, ein unbedeutender Wortwechsel mit Streithähnen. Eher antworte ich auf das Muhen einer Kuh als auf diese Beleidigungen. Naja. Ich habe eine Hochzeit zu planen und ein Königreich zu retten. Ich habe keine Zeit für Dummköpfe. Ja, ich verstand dich schon, aber du bist ein König, du darfst dich auch nicht einfach in deinem eigenen Haus beleidigen lassen. Das geht nicht, Alter. Hier ist also der schlammverschmierte Sachse, der meine Geduld prüft. Ah, Statthalter Finn. Ja, beim Abendessen machte ich keine gute Figur. Doch sei unbesorgt, ich werde die Dänen schon noch überzeugen. Du beanspruchst den Thron, doch du erntest nur Hohn. Wär Lord Halfdan jetzt hier, hättest du längst deinen Lohn. Er rief, Finn, guter Mann, schick den Wurm in den Grund. Hier kommt Finn, unser Hund. Viel Gebell und Gejaul. Doch er beißt nicht. Er hat keine Zähne im Maul. Was war denn das? Ein Spottstreit, Oswald. Ein Wortgefecht mit Reim und Versmaß. Versuche es selbst. Antworte ihm. Niemals führst du ein Heer, du alberner Wicht. Gut gebrüllt von dem Mann, der mit Worten nur ficht. Nicht schlecht, nicht schlecht. Genau. Er markiert den starken Mann, doch tief im Inneren ist er ein ängstlicher Knabe. Wenn er angibt, greif seine Männlichkeit an. Ich ritt Stürme und Winde. Du würdest gleich fliehen. Doch der Wind, den du meinst, weht dir zwischen den Knien. Weht dir zwischen den... Oh, du meinst Fürze. Dummes Kind. Ja, okay. Dann, Er ist hässlich wie ein Reifriese. Er macht sich über sein Aussehen lustig. Ich komme aus dem Norden. Der Schnee ist mein Vetter. Dein Gesicht kommt mir vor wie Vermoderte Schlechtes Wetter. Blätter. Ah, okay. Oh ja, das ist sehr gut. Wie vermoderte Blätter. Er hat den Scharfsinn eines Moorhuhns. Beleidigt er dich, lass ihn dumm dastehen. Meine Axt wird dich spalten, Hund. Dein Weib wird nicht froh. Doch dein Hirn schwimmt in Met und dein Kopf ist voll Stroh. Stroh. Kopf ist voll Stroh. Oswald, mein Junge, ohne deinen Raben bist du verloren. Er eignet sich nicht für den Thron. Viel zu weich und zu zahm. Mach dich über seine Mutter lustig, ich schwöre. Schlag zurück und werde persönlich. Greif seine Mutter an. Aus dem Mutterleib krochst du gar hässlich und lahm. Als sie dich endlich sah, fiel gleich um sie vor Scham. Nee. Ist okay. Gut gesprochen. Bevor Schwerter klirren und Blut fließt, vernichten wir unsere Feinde mit wohlgezielten Worten. Du kannst mit Worten umgehen, das lasse ich dir. Doch wie lange wird diese silberne Quatsch. Zunge gegen eine eiserne Nicht jeder Axt bestehen? Wikinger ist ein Bart gsi, Mann. Finden wir es heraus, Finn. Ich fordere dich zum Holmgang heraus. Das meinst du nicht ernst, Oswald. Ein Kampf, um einen Streit zu klären, nicht wahr? Ein Holmgang. Ein Kampf bis zum Tod. Ja. Dann reden wir lieber. Zu spät. Die Herausforderung wurde ausgesprochen. Aber ein Kampf gegen Finn wäre kaum der Rede wert. Du kämpfst gegen mich. Moment, das ist... Allerdings will ich nicht dabei gesehen werden, wie ich einen Sachsen in Elmenham töte. Es gibt ein hübsches Eiland, flussabwärts nahe Seeheng. Das Wasser wird das Blut fortspülen. Bereite das Feld Cool, vor, das heißt, ich darf ihn jetzt umbringen und selber Ich hoffe, König du bist werden, oder wie? Das muss ich wohl sein. Gib mir nur einen Moment, um mich zu sammeln. Weil, sorry, aber Lass uns ich nicht zu lade lange dich kleinen warten. Pisser Das wäre mich eines nicht Königs nicht umbringen. würdig. Safe nicht. Pax aeterna est una via ad emundationem propriae vitae Boah, wie weit ist denn das, ey? Ha, Alter. Ist mein Schiff irgendwo da? Hallo? Ich kann doch auch mein Schiff rufen, oder? Nein, nicht mein Reittier. Du sollst da Schiff rufen. Oh, puff, und da ist es. Cool. Wo gehst denn du hin, Mann? Mein Pferd schwimmt einfach neben dir mit, oder wie? Verschwinden wir von hier. Du? Ist es abgesoffen? Okay. Tja, kann passieren. Segel hoch! Segel! Singt uns ein Lied. Segeln Ah, Mann. ist hier zu gefährlich. Mast legen! Perfekt, Leute. Mast stellen! Mast stellen! Geht ja, immer muss man ja anschreien, Mann. Jetzt habe ich gerade Freude an euch gehabt. Aber ihr zwingt mich ja dazu. Ihr zwingt mich dazu, böse zu sein. Ich kann das nicht wollen. Oh, Plünderer. Stopp, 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 stopp. Wenn wir schon mal da sind, dann plündern wir auch. Töre! Kommt, meine Nein, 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 du sollst nicht immer den Mast klettern, du Arschloch. Was hast du mit diesen huere Mast, Mann? Bist du schwul oder was? Hey. Ha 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 ha, Arschloch. Huere Moschi, Mann. Hasendrecksack. Immer muss ich mir alles versauen. Ja, höre dir das, meine lieben Zuschauer. Ich werde gemobbt. Ich werde da einfach gemobbt. Hat's da noch irgendwo irgendwas zum Mitnehmen? Ja, da nicht. Gedige. Nehmen mit. Oder hat's da noch? Habe ich irgendwas übersehen? Nein, sieht nicht so aus. Ah, ihr habt einfach alle ein Moment gebraucht, bis ihr gecheckt habt, dass es nichts mehr zu holen gibt. Okay. Das heisst, ihr sind einfach nicht gerade die hellsten, aber immerhin fighten können. Das ist doch gut. Kann man brauchen. Geh weg. So ein Arsch. Steht er mir in den Weg und macht ha. Dieser Sack, Mann. Ist das Europa? Okay. Gut. Europa. Läuft. Hey, schon wieder klettert er da rauf, du dämliches Arschloch, Mann. Geschafft. Nun rangle achtsam und sei erledigt. Du hast nicht verlernt, wie man ein Feld einhaselt. Ich mag schon viele Sommer in East Anglia sein, doch bleibe ich immer Däne. Müssen wir das tun, Eivor? Stärke und Mut sind immer von Vorteil, Oswald. Du wirst beides brauchen, sollen die Dänen dich als ihren König annehmen. Ja, aber er wird den Kampf gegen mich nicht überleben. Was ist das für eine scheiß Idee, dass ich ihn soll herausfordern soll? Eingeweiden habe ich nie gehört. Aber eine flinke Axt brächte sie schnell zum Schweigen. Sei vorbereitet. Sorry, aber Holmgang, das ist ein Kampf auf Leben und Tod. Und unbewaffnet, was so. Herr? Hör auf zu jammern und greif an! Wir schmieden dich noch zum König. War das zu hart? Das war ein guter Schlag. Weiter so. Nicht zurückhalten. Den hast du gespürt. Ich kämpfe. Noch stehe ich. Ha, Ja. Du erwartest von den Dänen, No. diesem Schmerbauch zu folgen? Noch? Habe ich wollen, aber ich kann nicht mehr. Zeig mir, was du Ah kannst. Doch, jetzt darf ich wieder. Cool. Bam, bam, bam. So wirst du niemals Ah, come on. Jetzt hat er Ist wieder dies das halbes Beste, was Leben. East Anglia zu bieten hat? Ja, und ich werde Sie es lassen mich beweisen. ihn nicht umbringen. Na komm, kämpfe! Du hast keine Chance gegen mich. Eivor siegt. Doch du hast uns etwas bewiesen, Oswald. Was hat er Liegen, Oswald. bewiesen? Das genügt. Er hat gar nichts Ich bewiesen. werde nicht liegen bleiben. Du hast tapfer gekämpft. Nicht Hat sehr er nicht. geschickt, aber mit Kampfgeist und Mut. Hat er Wehre dich immer nicht. mit Er hat allem, nur was du keine hast. andere Wahl Selbst wenn du gehabt. dreckig kämpfst, selbst wenn du die Regeln brechen musst. Denn es gibt keine Regeln. Nicht, wenn du dich einer Herausforderung stellst. Darin liegt die Ehre. Nicht im Sieg, sondern darin, den Kampf nicht zu scheuen. Eine kleine Rangelei stimmt die Brüder nicht um. Oswald muss endlich handeln, Missstände ausräumen, sich gegen Rüd und seine Männer wehren. Die Plünderer, die Ich Eritrea schwöre. angriffen, haben ein Lager am Ufer. Je eher wir sie beseitigen, desto besser. Das würde dann Aber eine von diesen hässlichen Pussys, weißt du, die, die man nicht will Und wenn du abschlabbern, Mann. Kriegsbeute Das mitbringst, als so Geschenk für die richtig Brüder, eklig. stünden sie in deiner Voll, Schuld. Mann. Dann wetze deine Was so, Klinge, weißt du, sie Oswald. zieht da irgendwie so ein, 3 Meter von dir entfernt ihre Unterhose aus deine und dann, Schiffsmannschaft ist eine du große Hilfe bei schmöckst dem es direkt, Alter. Genau so eine Pussy ist er. So eine richtig ungewaschene, Alter. Meine lieben Zuschauer, wir beenden an dieser Stelle mal den Stream. Es ist kein Konter gsi, das ist ein reiner Angriff gsi. Ich hab dir nichts gemacht. Es ist einfach nicht lieb gsi, Alter. Es ist nicht lieb gsi. Ja, also, Bisher war niemand bereit, ich mein, sich gegen Rüds so, Clan zu weißt du, erheben. so, also Wir sind ein da Reich fallen der mir schon ein Bauern paar und Händler. Sachen ein, so. Selbst Bauern und Händler können kämpfen, wenn sie den richtigen Anführer haben. Ich hoffe, dein Glaube an Schweinehirten ist nicht unbegründet, Eivor. Es gibt viel zu tun, ja. Aber wir werden uns erheben und uns Rüds Clan Also, ich habe sogar einen etwa fast 8 Stunden langen Beweis, dass du auch kannst nett sein, so, also. Eine Art befestigtes Lager, da! Ja, voll, dort bist du recht freundlich drauf gewesen, so. Ah, und du hast meine Hilfe gebraucht und bist darum nett gewesen. Ah, okay. Alles Eigennutz. Sie haben niemanden verschont. Das tun wir auch nicht. Ah, okay. Ich darf mich hier nicht blicken lassen. Ah, ich hab gemeint, dass Eselpisse im Tee nicht gut ist. Ja, nein, das ist einfach ein Sprichwort, das mir so ein anderer Typ mal gesagt hat. Ja, voll. Genauso wie benutze niemals Dönerspieß, was nicht dir gehört, bringt Unglück. Das weiß ich nicht, ich kenn nur ein Sprichwort. Der Grund dafür, I don't know. Könnte es Gefangene geben. Haltet die Augen auf. Ah ja, das ist möglich, ja. Okay. Bam. Auf der Fressbrett. Bam. Brette, bam. Ah, was? Der König ist auch dabei. Tschüss. Nein, du bist tot! Kämpfst du Unterfall? Hat die Todesangst ein Schwert zu großen Taten? Was immer es führt, lass es weitermachen! Mir! Schön. Aber immer erst mal in die Luft hauen läuft. Oh, warte, da ist ja noch einer. Oh, gib ihm Mossi. Bäm, Alter. Bäm. Seit Jahren habe ich keinen Krieg geschmeckt. Noch steckt Kraft in diesen Knochen. Boom. Kommt, ihr dreckigen Hurensöhne. Hier gibt es Eisen zu küssen. Boom. Ah, eben doch. Brennen. Okay. Guckst du da auch? Burn, burn, burn in the burning ring of fire. Ah, dann haben wir da einen Safe noch. Ja, look mal. Also, habe ich keine Pfeile mehr. Ja, scheiße. Ja gut, dann machen wir mal... Hallo? Fuck halt, diese. So. Schön. Gut, brennt diese. Du wirst die Würmer nähren. Au. Arschloch. Hey cool, da oben hat's noch eine Truhe für mich. In die Fresse. Oh, guck mal. Das kann man doch sicher... Ja, Mann, ich wusste es. Oh nein. Gar nicht anfangen zu brennen, warum? Jetzt brenn ich. Du bestehst doch aus Holz, du scheiß Ding. Au. Au. Jo. Oh, nicht gut. Aua. Plündern. Gut. So. Naja, brauchen wir nicht alle irgendwie ein bisschen Hilfe. So, guckst du weiter, da drin ist die Kiste. Was? Oh, was denn jetzt wieder? Ja, keine Angst, das gebe ich ihm schon. Alles gut. Bäm. Ah Mann, mein Controller ist eben kaputt, darum springt es ein bisschen rum. Bei den Göttern! Stirb! Oh, au, heiß. Gut, das noch abfackeln. Brennt der Scheiß? Ja, jetzt. Oder? Immer noch nicht. Jetzt. Au. So, voll okay. Wow, da hat's jetzt nichts zum Rühren, oder was? Hier drüben! Come on. Burn it down. Ah, danke, das war nett von dir. Ja, bitte. Oh. Nein! Aus! Aus! Aus, pfui, böse, voll, voll. Begleite Finn zum Schatz. Okay. Ach komm, jetzt klettere da drüber, das ist doch nicht dein Ernst, Mann. Behinderte Saugof, Alter. Ah, da ist der Schlüssel. Okay. Gut. Nö. Magistermantel, so, okay. Ja, was geil. Ah, das ist doch schön. Was gefunden? Hier ist eine Kiste voller Hacksilber. Mehr als genug, Voller dass alle Kacksilber. zufrieden sind. Cool. Dann bringen wir sie zum Schiff. Ein hart erkämpfter Sieg. Der erste von vielen, Oswald. Bist du gewillt, weiterzumachen? Aber natürlich, er ist immer noch nicht König. Wir müssen ihn zum König machen, dass wir den Verbündete haben. Da ich ja nicht selber einfach kann König werden kann. Aber ist okay. Dies ist mein Geschenk an die Brüder. Beim Reichtum in Elmenham würden ihnen die Augen übergehen. Doch als Zeichen meiner Entschlossenheit ist dies hier viel wertvoller. Ein guter Anfang. Bring alle Schätze, die du findest, nach Norweg. Lass dann die Brüder rufen. Wir treffen uns dort. Hallo, Bebe. Smoker, are you auch noch hier? Ja. Ah, gut, okay. Hallo. Du hast mir einen Gefallen getan. Danke. Herr im Himmel, still mir bei! Hilfe! Da hack. Okay. So, gut. Und wir müssen jetzt wohin schon wieder? Was ist das? Ah. Da. Okay. Dann gehen wir gerade dort hin. Hello, is it me? I can see you looking for. I can see it in your eyes. I can see it in your smile. Und viele Leute verstehen ja nicht, wieso die Knochen an der Rüstung und so und ist doch nur Deko und so. Nein, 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 das Knochenrüstungen sind nicht nur Deko. Ihr müsst so überlegen, man muss dort, zum euch können verletzen, erstmal einen Knochen durchtrennen, dass man eure Haut und Fleisch kann durchtrennen und dann schließlich euren Knochen. Aber zuerst mal muss man dort durch Knochen durchkommen. Das ist auch gar nicht so einfach. Es tönt so easy, aber je nachdem, was für Knochen du nimmst, könnte die doch recht dick sein. Darum ist so eine Knochenrüstung doch gar nicht so eine schlechte Idee. So viel zur Rüstungskunde mit Green Jay. Ah, hier sind Silber, Vieh und ein Andenken. Ja. Sequenz. Hä? No, Sequenz jetzt, bitte keine Kommentar. Kein schlachterprobter Däne würde diesem Schmalzklumpen jemals in den Kampf folgen. Es ist mir gleich, wie viele Schilde er mir bringt. Du lehnst meine Geschenke also ab, Bruder? Ich habe keine Zeit für sowas. Das ist ein großzügiges Angebot, Bruder. Es wäre dumm, es auszuschlagen. Wenn du ablehnst, wird deine Schande die Namen deiner Söhne und Enkelsöhne beschmutzen. Halt dich da raus, Wolfsmal. Nimm das Geschenk. Wir haben größere Probleme. Gehört er zu Rüd? Ah, er schlich um die äußere Mauer und suchte nach einer Ritze, um ein paar Dutzend Männer einzuschleusen. Wo es einen Speer gibt, gibt es noch mehr. Vielleicht hätte er uns was verraten können, wenn er noch leben würde. Ich ließ gerade Wasser, als er mich überraschte. Es hieß entweder er oder meine Pflugschar. Ja, okay. Wo hast du ihn gefunden? Vor der Wallanlage von Norvik, direkt am Ufer. Sie werden nach Zugängen suchen, um eine Horde Plünderer hineinzuschmuggeln. Gott. Suche einen anderen Späher. Wir verhören ihn. Ich sehe mich um. Ihr anderen bleibt hier und außer Sicht. Wenn mir jemand verdächtig wird, bringe ich ihn her. Röds Späher werden ihr Lager bei ihren Booten vor der Stadt aufgeschlagen haben. Einer von ihnen wird reden. Yeah. Det und det. Okay. Dann... Das ist am nächsten da. Mal kurz da. Und nein, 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 nein. So. Und so. Und so. Gut. Hä? Ist das da noch? Das dort dann übersehen kann, oder was? Egal. Dann halt. Was siehst du, alte Freundin? Da hinten. Alles klar. So. Und das. Okay. Bla bla bla. Der müsste also da. Da, ja, das da. Da. Sieht nach einem von Rüds Männern aus. Warte, halt! Was tust du denn? Ich bin nur ein Schweinebauer. Dafür bist du aber verdammt gut. Bleib unten, du Wattwurm. Meine Freunde möchten gerne mit dir reden. So, okay. Lass mich! Ich sagte doch, ich bin ein Kuhhirte. Lass mich gehen! Nein. Eben sagtest du noch, du wärst ein Schweinebauer. Das ist auch nicht falsch. Ich halte sehr viele Tiere. Du bist genauso Däne wie ich. Spar dir den Atem, Lügner. Ja. Dieser Weg wird ziemlich nervig und lang sein, dieser Weg. So, da geschafft. Hallo, geh doch da durch. Ach, da ist der Eingang. Okay, dann halt da durch. So. Gut. Hey, schau mal, Schäfli zum Umbringen. Bäh. Ja, sie wissen schon, was auf sie zukommt. Hat Rüd dich geschickt? Sprich, und vielleicht erlebst du den morgigen Tag. Nein, tut er nicht. Weibisches Schwein. Ja. So machst du dir hier keine Freunde. Das war eine tödliche Beleidigung. Ja, aber lustig ist es gleich. Ich würde den Bastard töten. Gib ihm keine Zeit, das zu wiederholen. Ich frage noch einmal, was hast du an Norviks Mauern verloren? Ich kam dir meine Aufwartung zu machen, Herr. Oswald, dem wimmernden Sachsenschwächling von East Engler. Das könnte ich den ganzen Tag tun, du sabbernder Blutsack. Gib mir nur einen Grund. Leck meine Dreckgritze. Dies ist die Zunge, mit der ich lecke. Wie fühlt sie sich an deinem Arsch? Wenn das Feuer in Dunweg entzündet wird, sammelt Rüd seine Männer. Sie wollen Norweg an der schwächsten Mauer angreifen. Ihr englischen Dänen seid so weich wie Butter. Rüd lässt grüßen, kleine Dame. Er wird dich bald wiedersehen. Das sollte genügen. Nun stirbst du. Tja. Das war nicht notwendig. Doch. Er hat dich vor allen hier beleidigt. Du hättest ihn selbst niederstrecken sollen. Ich schwöre. Du bist eine Pussy, Alter. Ich lasse nicht zu, dass in meinem Reich unnötig Blut vergossen wird. Das muss enden. Lebend war der Mann eine Gefahr. Valdis, er sprach so, als kenne er dich. Oh, habe ich kommentiert das. Rüd war mein Ehemann. Dein Ehemann? Du bist bereits vermählt? Ich war es. Wir sind nun 5 Sommer getrennt. Ich hätte nie gedacht, ihn hier zu sehen. Rotfuchs, jo, was geht? Ja, mir geht's gut. East Englers Wohlstand hängt von unserer Sicherheit und Einheit ab. Solange Rüds Clan hier herumpoltert, ist beides unmöglich. Ich muss selbst mit ihm sprechen. Von Mann zu Mann. Es gibt keinen Platz für ihn in East Engler. Das muss er von mir hören. Aha. Gut. Ich beginne morgen mit der Suche nach einem neuen König. Schön, dich gekannt zu haben, Herr. Rüd frisst deine Lunge zum Abendessen, Oswald. Halt dich fern von ihm. Als würdiger König muss ich den Mann treffen, der uns plagt. Ich entzünde das Feuer in Dunweg und stelle mich ihm, wenn er kommt. Bist du dir sicher? Rüd ungeschützt im Freien zu treffen, birgt viele Gefahren. Es ist der einzige Weg. Wir müssen uns ihm stellen. Und so denkst du, das ist der einzige Weg? Es gibt noch so viele andere, die taktisch einfach tausendmal besser wären. Sonst wird das Lied eurer Feigheit noch über Generationen ertönen. Sicher brecht ihr jeden Moment nach Dunweg auf. Wir werden dort sein, Eivor. Du sprichst. Triff dich mit deinen Verbündeten. Da unten. Ach du Scheiße. Hey, da habe ich nicht mal irgendwas in der Nähe, außer das da. Yeah. Boah, im Glück so muss. Okay, machen wir da eine Markierung an. Die nehmen wir weg. Okay, voll easy. Muss ich euch Witzbolde daran erinnern, jetzt zum Schiff und dann ist gut diese. Wo ist mein Schiff da? Was haben wir da? Hallo. Oh, hallo. Ja, hallo. Wie geht's uns denn so? Ah, der hat jetzt aber nicht irgendwie andere oder so. Okay. Oh nein, meins ist einfach das Schönste. Habe ich die schönste Pon... Oh, Fehler in der Anwendung. Alles im Arsch. Stream vorbei. Ja, voll.